Gehst du unter ein Westhorizont, so ist die Welt in Finsternis, in der Verfassung des Todes. Die Schläfer sind in der Kammer, verhüllten Hauptes, kein Auge sieht das andere. Raubt man alle ihre Habe, die unter ihren Köpfen ist, sie merken es nicht. Jedes Raubtier ist aus seiner Höhle gekommen und jede Schlange weißt, die Finsternis ist ein Grab, die Erde liegt erstarrt, denn ihr Schöpfer ist untergegangen in seinem Horizont. Untertitelung des ZDF, 2020